Domine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Verehrte liebe Mitbrüder, liebe Gäste aus dem Bistum Le Mans, Schwestern und Brüder im Glauben. Chers confrères, chers pèlerins de notre diocèse partenaire au Mans, chers frères et sœurs. Ich heiße Sie hier in der Kathedrale in Paderborn ganz herzlich willkommen zur Festfeier unseres Diözesanpatrons Liborius. Je vous accueille ici dans la cathédrale de Paderborn pour la fête de la Saint-Liboire. Ganz besonders begrüße ich einen Pilger, einen Wanderburschen, der hier vorn im Chor steht, vor dem Altar, die Gestalt des heiligen Liborius, der von Le Mans in diesem Jahr zu uns gekommen ist. Particulièrement, j'accueille cette année un pèlerin extraordinaire car c'est celui, la statue de Saint-Liboire, qui est venu cette année, seulement cette année, du Mans à Paderborn. Mit ihm begrüße ich die jungen Leute, die 1000 Kilometer mit dem Fahrrad diesen besonderen Pilger begleitet haben. Avec cette statue, je accueille et soyez bienvenus les pèlerins, les jeunes pèlerins qui sont venus en vélo tous les 1000 kilomètres du Mans à Paderborn, les 12 jeunes du Mans du diocèse. Heute Morgen darf ich auch besonders erinnern an das, was die beiden Städte Le Mans und Paderborn in diesem Jahr begehen, nämlich 50 Jahre Städtepartnerschaft im Gefolge der Verbindung zwischen Le Mans und Paderborn seit 836. Et je vais commémorer cette année particulièrement à cet jumelage des deux municipalités, des deux villes. Ils célèbrent la 50e anniversaire cette année. Ganz besonders darf ich willkommen heißen in unserer Mitte den Nachfolger des heiligen Liborius und Bischof von Le Mans, Monseigneur Yves Le Sceau, der auch in diesem Jahr ganz treu mit einer Delegation aus Frankreich gekommen ist. Et je veux, voilà. Je vais accueillir très chaleureux le successeur de Saint-Liboire, Monseigneur Yves Le Sceau, qui est venu cette année avec une très grande délégation du diocèse du Mans. Bischof Le Sceau wird nun der in Latein und Französisch gefeierten Eucharistie vorstehen und die Predigt in französischer Sprache halten. Deutsche Übersetzungen sind ausgelegt. Erbitten wir im Kyrie nun Gottes barmherzige Nähe. Monseigneur Le Sceau va présider cette Eucharistie dans le contexte de la fête de Saint-Liboire. Il va célébrer en latin, mais l'homélie sera en français. Les traductions sont distribuées en allemand.
Miseretur nostri omnipotens Deus, et dimissi peccati nostri perducat nos ad vitam aeternam. Gloria in excelsis Deo. Prions le Seigneur. Tu as fait, Seigneur, souverain de tous les peuples, Saint Liboire, évêque de l'Église du Mans et patron du diocèse de Paderborn. Par ces intercessions, aide-nous à garder l'unité de ton Église et à surmonter tous les désaccords entre les peuples. Par Jésus-Christ, lui qui vit et règne avec toi et l'Esprit Saint, maintenant et pour les siècles des siècles. Lecture du livre d'Isaïe. Comme il est beau de voir courir sur les montagnes le messager qui annonce la paix, le messager de la bonne nouvelle qui annonce le salut, celui qui vient dire à la cité sainte, « Il est roi, ton Dieu ». Écoutez la voix des guetteurs, leur appel retentit. C'est un seul cri de joie. Ils voient de leurs yeux le Seigneur qui revient à Sion. Éclatez en cris de joie, ruines de Jérusalem. Car le Seigneur a consolé son peuple. Il rachète Jérusalem. Le Seigneur a montré la force divine de son bras aux yeux de toutes les nations. Et d'un bout à l'autre de la terre, elles verront le salut de notre Dieu. Parole du Seigneur.
Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an Timotheus. Mein Sohn, ich gebiete dir bei Gott, von dem alles Leben kommt, und bei Jesus Christus, der vor Pontius Pilatus das gute Bekenntnis abgelegt hat und als Zeuge dafür eingetreten ist. Erfülle deinen Auftrag rein und ohne Tadel bis zum Erscheinen Jesu Christi unseres Herrn, das zur vorherbestimmten Zeit herbeiführen wird, der selige und einzige Herrscher, der König der Könige und Herr der Herren, der allein die Unsterblichkeit besitzt, der in unzugänglichem Licht wohnt, den kein Mensch gesehen hat, noch je zu sehen vermag. Ihm gebührt Ehre und ewige Macht. Amen. Wort des lebendigen Gottes. Deus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum.
In jener Zeit entstand unter den Jüngern ein Streit darüber, wer von ihnen wohl der Größte sei. Da sagte Jesus: Die Könige herrschen über ihre Völker und die Mächtigen lassen sich Wohltäter nennen. Bei euch aber soll es nicht so sein, sondern der Größte unter euch soll werden wie der Kleinste und der Führende soll werden wie der Dienende. Welcher von beiden ist größer? Wer bei Tisch sitzt oder wer bedient? Natürlich der bei Tisch sitzt. Ich aber bin unter euch wie der bedient. In allen meinen Prüfungen habt ihr bei mir ausgeharrt. Darum vermache ich euch das Reich, wie es mein Vater mir vermacht hat. Ihr sollt in meinem Reich mit mir an meinem Tisch essen und trinken. Und ihr sollt auf Thronen sitzen und die 12 Stämme Israels richten. Évangile selon saint Luc. Les apôtres en arrivèrent à se quereller. Lequel d'entre eux, à leur avis, était le plus grand? Mais il leur dit: Les rois des nations païennes leur commandent en maître, et ceux qui exercent le pouvoir sur elles se font appeler bienfaiteurs. Pour vous, rien de tel. Au contraire, le plus grand d'entre vous doit prendre la place du plus jeune, et celui qui commande, la place de celui qui sert. Quel est en effet le plus grand, celui qui est à table ou celui qui sert? N'est-ce pas celui qui est à table? Eh bien moi, je suis au milieu de vous comme celui qui sert. Vous avez tenu bon avec moi dans mes épreuves, et moi je dispose pour vous du royaume comme mon Père en a disposé pour moi. Ainsi, vous mangerez et boirez à ma table dans mon royaume, et vous siégerez sur des trônes pour juger les tribus d'Israël. Evangelium Domini nostri Jesu Christi. Donc, frères et sœurs, chers amis, Das diesjährige Thema weist direkt auf den Liebesbund hin, ewiger Bruderschaft, der die beiden Diözesen Paderborn und Le Mans verbindet. In diesem Jahr feiern die beiden Städte das 50-jährige Jubiläum ihrer Städtepartnerschaft. Es ist gut, auf den Sinn und die Wurzeln dieser Freundschaft zu schauen.
Im Jahr 836 traf der Paderborner Bischof Badurat den Bischof von Le Mans Alderich auf der Synode von Aachen. Er bat ihn als Hilfe für die Evangelisierung seines Gebietes um die Reliquien des heiligen Liborius, des zweiten Bischofs von Le Mans. Alderich stimmte der Reliquienübertragung zu und schloss mit Badurat das Versprechen einer Bruderschaft ewiger Liebe. Die zwei Diözesen sind also durch ein brüderliches Band verbunden. Auf diese Weise entstand eine Freundschaft, die trotz der Risse der Geschichte und der Kriege niemals unterbrochen wurde. Diese 12 Jahrhunderte dauernde Bruderschaft hat einen tiefen Sinn. Sie ist wie ein an unsere Zeitgenossen gerichtete Botschaft. Die Freundschaft zwischen zwei Menschen, zwei Bischöfen, zwei Kirchen trägt auch heute noch Früchte. Die Kirche wusste sie zu erhalten und weiterzuentwickeln. Diese Bruderschaft erlaubte es immer, den Frieden zu suchen. Sie hat dazu beigetragen, die Wunden des Krieges zu heilen. So stellt sie uns deutlich vor Augen, diese Freundschaft, diese Bruderschaft ist heute notwendiger denn je in einer Zeit, in der es scheint, dass in Europa und in der Welt die Versuchung der Abschottung und die Suche nach dem eigenen Interesse wieder erstehen. Woher kommt diese Bruderschaft, diese Freundschaft? Was ist ihre Quelle? Diese Freundschaft ist auf Christus gegründet. Wir haben die gleiche Taufe empfangen, die uns zu Söhnen und Töchtern Gottes macht. Wir sind Brüder und Schwestern, weil wir einen einzigen Vater haben. Wir hören das gleiche Wort Gottes, das uns zur gleichen Bekehrung aufruft. Wir nehmen an der gleichen Eucharistie teil, die uns in der gleichen Liebe leben lässt. Die Eucharistie ist eingesetzt, damit wir Brüder werden, anstatt von Fremden, Zerstreuten, einander Gleichgültigen, damit wir einig, gleich und Freunde werden. Sie ist uns gegeben, damit wir aus einer apathischen, egoistischen, verschiedenen und verfeindeten Masse ein Volk werden. Ein wahres Volk, glaubend und geliebt, ein Volk eines Herzens und einer Seele. Jedes Mal, wenn wir die Eucharistie feiern, gründet sich unsere Freundschaft auf Christus. Wir werden in der Liebe erneuert. Wir empfangen die Freundschaft als eine Gabe Gottes. Wir müssen sie bewahren und entwickeln. Ich habe mich gefragt, warum diese Freundschaft zwischen unseren zwei Kirchen die Geschichte mit ihren Spaltungen, Kriegen und Massakern überdauert hat. Wir Christen wissen, dass die Liebe stärker ist als der Hass, dass das Gute stärker ist als das Böse. Wir wissen, dass Vergebung möglich ist, dass das Leben stärker ist als der Tod, dass Christus am Kreuz gestorben ist, dass er auferstand, um uns mit Gott und untereinander zu versöhnen. Diese ewige Freundschaft gründet im Tod und in der Auferstehung Christi. Freundschaft ist heilig. Das Evangelium berichtet uns davon, dass Jesus selbst Freunde hat. Ich denke an seine Freundschaft mit Martha, Maria und Lazarus. Das Johannesevangelium sagt, Jesus liebte Martha, ihre Schwester und Lazarus. Eine menschliche Freundschaft mit Zuneigung, Freude, Tränen in traurigen Momenten. Die Freundschaft Jesu offenbart etwas von der Freundschaft Gottes zu uns. Ich bin davon überzeugt, dass die Freundschaft unter uns die Liebe Gottes offenbart. Sie ist der Weg, auf dem Gott sich zeigt. Gott will uns zu immer tieferer Liebe zu sich hinführen. Jesus macht seine Jünger, seinen Aposteln zu seinen Freunden. Es gibt keine größere Liebe, als wenn einer sein Leben für seine Freunde hingibt. Ihr seid meine Freunde, wenn ihr tut, was ich euch auftrage. Ich nenne euch nicht mehr Knechte, denn der Knecht weiß nicht, was sein Herr tut. Vielmehr habe ich euch Freunde genannt, denn ich habe euch alles mitgeteilt, was ich von meinem Vater gehört habe. Unsere Berufung ist es, Freunde Christi und Freunde Gottes zu sein. Wie sieht unsere Beziehung zu Gott aus? Ist sie eine Freundschaft? Im Alten Testament lesen wir, dass der Herr und Mose Auge in Auge miteinander redeten. Wir Menschen, Freunde, miteinander reden. Wir sind dazu eingeladen, Freundschaft mit Christus zu haben. Eine der tiefsten Begriffsbestimmungen von Heiligkeit ist die Freundschaft mit Christus. Freundschaft, die das Leben verändert. Alles hängt von dieser Freundschaft mit Christus ab. Von der tiefen Verbindung mit ihm.
Die innere Gemeinschaft mit ihm bringt die Liebe zu den Mitmenschen hervor. In dieser freundschaftlichen Beziehung spielt das Gebot, das das äußerlich Unmögliche vorschreibt, kaum eine Rolle mehr. Im Gegenteil, man tritt in eine Erfahrung der Liebe ein, die aus dem Innersten kommt. Die Liebe wächst durch die Liebe. Die Freundschaft und die Liebe sind göttlich, weil sie aus Gott kommen und weil sie uns mit Gott verbinden. Wir werden durch sie verändert. Die Schrift sagt, ein treuer Freund ist wie ein festes Zelt. Wer einen solchen findet, hat einen Schatz gefunden. Dieser treue Freund ist Christus, ist Gott selbst. Mir kommt dieses Gebet des heiligen Claude de la Colombière in den Sinn. Jesus, du bist der einzige und wahre Freund. Du nimmst teil an meinen Kümmernissen, ja, du nimmst sie auf dich. Du weißt das Geheimnis, welches sie mir zum Guten wandelt. Du hörst mir in Güte zu. Ich finde dich immer und überall. Nie wirst du müde, mir zuzuhören. Nie ermüdest du, mir Gutes zu tun. Diese ewige Freundschaft ist Teilnahme am Geheimnis der Kirche. Unsere Einheit mit Christus macht uns zu Brüdern und Schwestern, über Raum und Zeit hinaus. Rufen wir uns in Erinnerung, was die Apostelgeschichte über die ersten Christen berichtet. Die Gemeinde der Gläubigen war ein Herz und eine Seele. Keiner nannte etwas von dem, was er hatte, sein Eigentum, sondern sie hatten alles gemeinsam. Diese Freundschaft lässt uns eintreten und teilnehmen an dem, was wir die Gemeinschaft der Heiligen nennen. Sie wissen, die Kirche beschränkt sich nicht auf das, was wir von ihr sehen. Sie ist kein Club von Leuten, die das Gleiche denken. Sie ist auch nicht die Gruppe derer, die sich sonntags in den Kirchen versammeln. Sie ist mehr als der Papst, die Bischöfe und die Priester. Die Lebensgemeinschaft, in die wir durch den Glauben eintreten, erstreckt sich weiter. Sie umfasst den Weltraum und überwindet die Schwelle des Todes. Dans cette relation d'amitié, il n'est plus question de commandement qui nous est prescrit ou qui nous prescrit l'impossible de Die l'extérieur. Einheit der Erdenpilger mit den Brüdern, die im Frieden Christi einschlafen sind, hört keineswegs auf, wird vielmehr nach dem beständigen Glauben der Kirche gestärkt. Parce qu'ils viennent de Dieu et qu'ils nous unissent à Dieu et nous en sommes transformés. Unsere Freundschaft mit Christus überwindet die Grenzen, aber auch die Un Zeiten. ami fidèle, Die Freundschaft entwickelt sich unter uns, die wir noch auf dem Weg auf dieser Erde sind, aber auch mit den bekannten und unbekannten Heiligen im Himmel. Wir sind Freunde des heiligen Julian, cet ami des fidèle, heiligen Liborius und aller anderen, die uns vorangegangen sind. c'est Dieu lui-même. Wir sind eingeladen, in der Liebe zu wachsen und in der Freundschaft zueinander. Wir sind eingeladen, einander zu unterstützen. Im Französischen gibt es eine Redewendung, die besagt, die Freunde meiner Freunde sind meine Freunde. Die Freundschaft mit den Freunden Christi lässt uns eintreten in die Liebe zu Christus. Vous m'écoutez avec bonté, je vous trouve toujours en tout lieu, vous ne vous ennuyez jamais de m'entendre, vous ne vous lassez jamais de me faire du bien. Ich bin immer von der Tatsache beeindruckt gewesen, dass ein Heiliger niemals allein daherkommt. Es gibt andere Heilige um ihn herum. Ich denke an das Netzwerk rund um den heiligen Ignatius von Loyola, an den heiligen Franz Xaver, den heiligen Philipp Neri, den heiligen Karl Borromäus. Im Frankreich des 17. Jahrhunderts kannten sich der heilige Franz von Sales, der heilige Vinzenz von Paul, die heilige Luise von Marillac, die heilige Johanna Franziska von Chantal, der heilige Johannes Eudes. Ich kann sie nicht alle aufzählen. Diese Tatsache gilt auch für andere Zeiten der Geschichte. Vous savez, l'Église ne se réduit pas à ce que nous en voyons. Möge unsere Freundschaft ein Netzwerk der Heiligkeit hervorbringen. Elle n'est pas non plus le groupe de ceux qui se rassemblent dans les églises de dimanche, pas seulement. Elle n'est bien davantage que le pape, les évêques et les prêtres. À la communauté de vie dans laquelle nous entrons par le Freundschaft biais de ist la heilig. foi, Sie bringt Hoffnung für die Welt. Das Zweite Vatikanische Konzil lehrt, dass die Kirche ja in Christus gleichsam das Sakrament ist, das heißt Zeichen und Werkzeug für die innigste Vereinigung mit Gott wie für die Einheit der ganzen Menschheit.
Es scheint mir, dass unsere Freundschaft in Christus in sich den Keim der Freundschaft aller Menschen trägt. Sie ist wie ein Appell an die gesamte Menschheit. Sie ist eine Hoffnung für alle Menschen. Anders gesagt, sie ist nicht nur für uns da, damit wir uns etwas gut untereinander fühlen. Sie nimmt teil an jenem Sakrament, das die Kirche ist. Sie ist Zeichen und Werkzeug für die Einheit der ganzen Menschheit. Nous sommes les amis de Saint Julien et de Saint Liboire et de tous les autres qui nous ont précédés et que nous sommes invités à grandir avec eux dans la charité et l'amitié, à nous soutenir les uns les autres. Il y a en français une expression qui dit « Les amis de mes amis sont mes amis ». L'amitié avec les amis du Christ nous fait entrer dans l'amitié du Christ. J'ai toujours été marqué par le fait qu'un saint ne va jamais seul. Il y en a d'autres autour de lui. Et je pense dans l'histoire. J'ai pensé au réseau autour de Saint Ignace de Loyola, Saint François Xavier, Philippe Néri, Saint Charles Borromée. Ils se connaissaient. Mais aussi au XVIIe siècle, en France, Saint François de Sales, Saint Vincent de Paul, Saint Louise de Marignac, Saint Jeanne de Chantal, Saint Jean Eudes. Je ne peux pas tous les nommer. Et cela est vrai à d'autres périodes de l'histoire. Alors que l'amitié entre nous produise comme un nouveau réseau de sainteté. Vous savez, sur Facebook, c'est « Veux-tu devenir mon ami ?» C'est assez artificiel d'ailleurs. L'amitié est sacrée. Elle porte en elle l'espérance du monde. Le Concile Vatican II dit que l'Église est dans le Christ en quelque sorte le sacrement, c'est-à-dire à la fois le signe et le moyen de l'union intime avec Dieu et de l'unité du genre humain. Il me semble que notre amitié dans le Christ porte en elle le germe de l'amitié avec tous les hommes. Elle est comme un appel à l'humanité tout entière. Elle est une espérance pour tous les hommes. Autrement dit, elle n'est pas pour Wir nous. sind dazu aufgerufen, eine Kultur der Freundschaft zu entwickeln. Eine Kultur der Beziehung, die der erste Ort der Evangelisierung ist. Damit unsere Güte allen bekannt werde. Unsere Freundschaft darf sich nicht auf diejenigen beschränken, die wir denken und wie wir glauben. Sie müssen sich auf alle erstrecken, die die Vorsehung vor unsere Augen stellt. Möge unsere ehrliche Freundschaft ein Ort der Begegnung mit Christus selbst sein, mit Christus, der unser Freund ist. Der heilige Vinzenz von Paul sagt über seine Freunde, den heiligen Franz von Sales, wie gut muss Gott sein, wenn schon der Herr von Sales so gut ist. Et que notre amitié sincère soit le lieu de rencontre avec le Christ lui-même, le Christ qui est notre ami. Saint Vincent de Paul disait à propos de son ami François de Sales, en tout cas, on le lui prête, « Dieu est bon puisque mon ami, Monsieur de Sales, est si bon. » Que les personnes que nous côtoyons Mögen die puissent dire Personen, mit aussi, denen wir in Kontakt kommen, auch sagen können, wie gut muss Gott sein, puisque mon wenn ami, schon mein Freund so gut ist. l'amitié est sacrée, Freundschaft ist heilig. elle est divine. Gott ist in unserer Mitte und hört unser Beten. So kommen wir zu ihm mit unseren Anliegen. Wir bitten für unseren Papst Franziskus und alle Bischöfe, besonders die Bischöfe von Le Mans und Paderborn.
Stärke sie in der verantwortungsvollen Aufgabe der Leitung der Kirche und führe sie durch deinen Geist. Herr unser Gott, wir bitten dich. Nous te prions pour les jeunes chrétiens partout qui cherchent à suivre le Christ dans leur vie. Montre-leur les chemins de la foi par l'Église et encourage-les à vivre de l'amour et de la paix dans le monde d'aujourd'hui. Nous te prions, Seigneur. wir bitten dich für alle, die sich für die Freundschaft der Diözesen und in diesem Jubiläumsjahr besonders auch der Städte Le Mans und Paderborn einsetzen und die sie mit Leben füllen. Lass sie erfahren, wie wertvoll es ist, wenn der Glaube Menschen über Grenzen hinweg verbindet. Herr unser Gott, Wir bitten dich. Nous te prions pour tous les pauvres, les faibles et tous les hommes qui ont besoin de ta miséricorde. Donne-leur des hommes qui fortifient l'espoir dans leur vie et leur donnent l'aide concrète et l'expérience d'être aimés. wir bitten dich für die Menschen, die unter Krieg und Gewalt leiden, für alle, die aus ihrer Heimat fliehen. Wir bitten auch für alle, die sich in unseren Städten und Vereinen um das Wohl der Flüchtlinge und Asylbewerber und ein Klima der Verständigung kümmern. Herr unser Gott, Nous te prions pour tous les défunts, de nos familles, de la fraternité Saint-Liboire, pour les victimes de violences et de la guerre, pour ceux qui meurent dans la mer Méditerranée pendant leur fuite. Amène-les vers ta gloire et ton amour et donne-leur la vie éternelle. Nous te prions, Seigneur. Nous te prions, Seigneur. Gott, auf die Fürsprache des heiligen Liborius und des heiligen Julian bringen wir unsere Bitten vor dich, ausgesprochen und in der Tiefe unseres Herzens. Wir vertrauen darauf, dass du unser Beten hörst, heute und alle Tage und in Ewigkeit. Amen.
Prions ensemble au moment d'offrir le sacrifice de toute l'Église. Regarde avec bonté, Seigneur, l'offrande que nous apportons à l'autel au jour où nous fêtons Saint Liboire, en nous procurant ton pardon, qu'elle serve ta gloire par Jésus le Christ notre Seigneur. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Élevons notre cœur. Rendons grâce au Seigneur notre Dieu. Vraiment, il est juste et bon de te rendre gloire, de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu, à toi, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant, par le Christ notre Seigneur. En célébrant aujourd'hui la fête de Saint Liboire, nous admirons ta sollicitude pour ton Église. Par l'exemple qu'il a donné, tu nous encourages. Par son enseignement, tu nous éclaires. À sa prière, tu veilles sur nous. C'est pourquoi, avec tous les anges et tous les saints, nous proclamons ta gloire en chantant. Sanctus est Domine, fons omnis sanctitatis, ec ergo dona quesumus spiritus tui rore sanctificat, un nobis corpus et sanguinis fiant, Domini nostri Iesu Christi, qui cum passionis voluntatea de retur, accipit panem et gratias agent fregit, deditque discipulis suis dicens. Accipite et manducate ec hoc omnes, hoc esse in corpus meum, quo pro vobis tradetur.
simili modo, postquam senatus est, accipiens et calicem interum gratias agent, dedit discipulis suis dicens, accipite et bebite ec hoc omnes, hic es enim calix sanguinis mei, novi aeterni testamenti, pro vobis et pro multis infeditur, in remission peccatorum, hoc faciste in memam commemorationem. Mysterium Fidei. Memores igitus mortis et resurrectionis tuis, tibi Domine panem vitae et calicem salutis offerimus, gratias gentes quias nos dignos abuiti, astare coram te et tibi ministrare, et supplices deprecamur un corporis et sanguinis Christi participes, ad Spiritus Sancto congregemur in unum. Recordare Domine Ecclesiae Tue toto orbe diffuse ut eam in caritate perficias una cum Papa nostro Francisco, et me indigno famulo Tuo et universo plenum. Memento etiam fratrum nostrorum, qui in sper resurrectionis dormierunt. Omnium que in Tua miseritione defunctorum, et eos in lumen vultus Tui admitte. Omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei Genetrice Virgine Maria, beato Iosef, eius sposo, beatis apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a seculo placuerunt, eterne vitam eramur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium Tuum, Iesum Christum. Per ipsum et cum ipsum et in ipsum est tibi Deo Patri omnipotente, in unum Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Precepitis salutaribus moniti, en divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittibus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Liberamus quesumus Domine ab omnium malis, ad propitius pacem in diebus nostris, ut opti misericordiae adiuti, a peccatosimus semper liberi, et ab omni perturbationem securi, exceptantes beatam spes, et aventus salvatoris nostri Iesu Christi. Via Patrum et Regnum et
Domine Iesu Christi, qui dicit apostolis tuis pacem, relinquo vobis pacem mea do vobis, ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae Tue, amque sedum voluntatem Tuam perficiare et caudunare digneris, qui vivis in reina in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sic semper vobiscum. Et gebt euch ein Zeichen des Friedens und der Gemeinschaft. Exe agnus Dei, exe qui tollis peccata mundi, beati quid ad cena anni vocati sunt. Puritas objectum meum, sed tantum in verbo, et salvator anima mea.
Prions le Seigneur. Déjà rénovés par cette Eucharistie, nous te supplions humblement, Seigneur. Puissions-nous, en prenant exemple sur Saint Liboire, professer ce qu'il a cru et pratiquer ce qu'il a enseigné, par Jésus le Christ, notre Seigneur. Dominus vobiscum. Sic nomen Domini benedictum. Adiutorum nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.